Was? Ein Festival? Da auf der Färber Wiese? Cirque de Loin, Ueli Hirtze, Lucy & Lucky Lou, Very, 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 Very Little Circus. Zirkusanimation und das grosse Zirkuszelt. Da in der Mitte für Wetzige? Das wird ja ein Fest! Und wenn es regnet? Ah, ein grosses Dach! Natürlich! Alles zu 100% wetterfest! Und das Trinken und das Essen gibt es auch noch an der Bar. 21. bis 25. August, nur da auf der Färber Wiese. Du kommst auch! 22. August, nur da auf der Färber Wiese. Vielen Dank.